ist besser verdorben auch zu sein als nur dafür zu gelten denn ist man es nicht so wird der vorwurf doch gemacht und man versäumt die lust die sie verdorben schelten die sie nicht wir mit solchem wort bedacht sollen andere mit augen falsch und ganz verkommen stiften das seelenheil fürs lebensfrohe blut auf meine schwächen starrt der schwächling ganz benommen und nennt nach seinem willen schlecht was für mich gut ich bin was ich bin was meine sünden wiegen geht euch nichts an wie besser eure aus ich steh gerade ihr müsst euch stets verbiegen und eure stinkenden gedanken sind mir ein graus es sei denn schlechtigkeit sei allgemein sind alle schlecht geht schlechtem gut allein so so